got a way to keep me on your side. You give me cause for love that I can't hide. For you I know I'd even try to turn the tide. Because you're mine, I walk the line. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song, aus dem bekanntesten und erfolgreichsten Song von Johnny Cash, I Walk the Line. In meiner Videoreihe Memories of Johnny stelle ich in loser Reihenfolge Stories aus dem Leben von Johnny Cash vor und präsentiere einen dazu passenden Song. Die Story zu I Walk the Line reicht zurück bis in Cashs Militärzeit in Deutschland. Dies und seine weiteren musikalischen Aktivitäten in dieser Zeit ist Thema meiner heutigen Folge Johnny Cash und die Landsberg Barbarians. Wie immer kannst du mit der Kapitelmarkierung gleich zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Damit herzlich willkommen zu Memories of Johnny. Gleich nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. Gewöhnlich war es meine Liebe zur Musik, die mich mit Freunden zusammenführte, mit Kameraden, die aus dem gleichen Landesteil kamen, aus dem ich stammte. Das schrieb Johnny Cash 1975 in seiner ersten Autobiografie. Sie musizierten in ihrer Freizeit und verbrachten manchen Abend mit den Country- und Gospel-Songs aus ihrer Heimat. Dabei lernte Cash auch neue Akkorde und Spielweisen auf seiner neuen Gitarre, die er sich in Landsberg für umgerechnet 20 D-Mark gekauft hatte. In seiner zweiten Autobiografie 1997 schreibt er, dass er den Tag des Kaufes nie vergessen würde, weil er die 6 Kilometer von Landsberg zu seiner Kaserne nach Penzing durch knietiefen Schnee warten musste und total steif gefroren dann ankam. Cash bezahlte die Gitarre von seinem Sold, der monatlich $85 betrug, dass er mit ein paar Kameraden seine erste Band, die Landsberg Barbarians, die Landsberger Barbaren, gegründet hatte. Das habe ich auch in meinem letzten Video Cash in Landsberg bereits erwähnt. Was ich noch nicht erwähnt habe, ist, dass er sich von seinen Ersparnissen auch ein Tonbandgerät kaufte. Mit dem konnte er die Musik, die sie machten, live aufnehmen und sie konnten sie sich auch gleich im Anschluss direkt anhören. Das ist heute nichts Außergewöhnliches, aber es war damals Technik vom Feinsten. Cash schreibt in seiner Autobiografie von 97, dass er ein paar dieser Tonbänder auf Musikkassette überspielt hatte und die sich immer noch in seinem Besitz befinden würden. Das Tonbandgerät spielt am Schluss meiner Story nochmal eine Rolle, wenn ich zum Song I Walk the Line komme. Die Funkausrüstung, die Cash im Dienst zur Verfügung stand, war so gut, dass sie weit bis nach Russland hineinreichte. Sie konnten aber auch sogar in der anderen Richtung, nämlich nach Westen, den Sender WSM empfangen und damit auch live die große Show aus der Grand Ole Opry abhören. Die Grand Ole Opry ist eine umgebaute ehemalige Kirche, heißt eigentlich Ryman Auditorium und ist ein, kann man sagen, jahrzehntelanger Wallfahrtsort der Countrymusik. So blieben er und seine Kameraden musikalisch auf dem Laufenden. In der heutigen Zeit gibt es auch 71 Jahre nach seiner Entlassung aus der Armee und knapp 22 Jahre nach seinem Tod immer noch Menschen, die bemüht sind, weitere Details aus dieser Zeit herauszufinden. So erschien im Oktober 2024 ein neuer Bildband mit vielen Fotos aus dieser Zeit. Der Titel des Buches Cash in Barbaria ist auch eine Anspielung an den ersten Bandnamen, die Landsberg Barbarians. Vorweg, ich mache keine Werbung für dieses Buch oder für irgendjemanden, aber es passt auch einfach ziemlich gut zur Story, das zu erwähnen. Es ist ein Bildband und die Fotos dazu stammen aus dem Nachlass eines ehemaligen Kameraden und engen Weggefährten von Johnny Cash, der hieß Billy Joe Carnahan. Aus dieser Zeit und den Recherchen dazu stammt auch die Geschichte, dass er mal eine Art Wohltätigkeitskonzert gegeben hat. Das Publikum durfte sich für $1 einen Song wünschen und an diesem Abend kamen $200 zusammen, die für bedürftige Kinder gespendet wurden. Cash war auch
später in seinem Leben bei vielen Spenderprojekten sehr, sehr großzügig, aber diese Geschichte hebe ich mir für eine andere Folge auf. Ich komme jetzt zum Song I Walk the Line. Geschrieben hat er ihn 1956 in Amerika, aber die Entstehungsgeschichte geht zurück bis in seine Militärzeit hier in Deutschland, und ich hatte anfangs das Tonbandgerät erwähnt, das kommt jetzt hier zum Tragen. Eines Tages nach dem Dienst stellte Cash fest, dass sich jemand an diesem Tonbandgerät wohl offensichtlich zu schaffen gemacht hatte. Er legte probehalber ein Tonband ein und hörte ein seltsames Geleier. Er beschreibt es in seiner Autobiografie als merkwürdigen Sound, voll von seltsamen Akkordwechseln wie eine Art gespenstischer Kirchenmusik. Er sprach sogar mit den Geistlichen vor Ort darüber, die konnten ihm aber nicht weiterhelfen. Ich vermute mal, wenn du ein Tonbandgerät oder ein Kassettenrekorder hattest, kennst du vielleicht sogar die Lösung. Das Band hatte sich verdreht und wurde an den Tonköpfen gewissermaßen rückwärts abgespielt. Beim Komponieren des Songs erinnerte sich Cash an diese Begebenheit und schreibt, dass das Tempo und die Melodie das zu dem Song aus seiner Erinnerung stammte. Das klingt sicher einfach, aber ist es wahrscheinlich nicht. Die Emotionen und der Text entstanden während einer Texas-Tournee 1956 hinter der Bühne. Es sollte ein Treueschwur an seine Frau Vivian sein, weil, wie Cash sagt, wollte er nicht der Versuchung erliegen, seiner Frau untreu zu werden. Er spielte die ersten beiden Strophen seinem engen Freund und Tourkollegen Carl Perkins vor und sagte, der Song soll Because You're Mine heißen. Carl riet ihm allerdings zu dem Titel I Walk the Line. Bekanntermaßen behielt er den ja bei. Das ist die Geschichte zu dem Song und so klingt er. I keep a close watch on this side of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. I find it very, very easy to be true. I find myself alone when each day through. Yes, I'll admit that I'm a fool for you. Because you're mine, I walk the line. As sure as night is dark and day is light, I keep you on my mind both day and night. And happiness, I've no proof that it's right. Because you're mine, I walk the line. You've got a way to keep me on your side. You give me cause for love that I can't hide. For you I know I'd even try to turn the tide. Because you're mine, I walk the line. I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds. Because you're mine, I walk the line. Because you're mine, I walk the line. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. Cash kehrte 1954 in die Staaten zurück, als er ehrenvoll entlassen wurde, um ein Superstar zu werden. Ein enger Freund von ihm war bereits Superstar, als er danach seine Militärzeit ebenfalls in Deutschland angetreten ist. Ich rede von Elvis.
Die beiden sind Freunde und enge Weggefährten und das ist das Thema meiner nächsten Story, meiner nächsten Folge und dazu präsentiere ich den Song Get Rhythm. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.